Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Viel Bier. Keinen Brüch. Abknallen, ich habe alle zusammen kriminelle Ausländer. Alle zusammen, kriminelles Pack. Dreck so Gesündel. Ich bin so etwas von ready. Baum, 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 baum. Jetzt kannst du wieder zur Sperrzone gehen, sonst wird es nicht gut für dich enden. Schieße den Kopf. Darf einer von denen in den Kopf schießen? Nein, darfst du nicht. Also du kannst schon, aber ist nicht so gut. Du bist ein freier Vogel, hermano. Bis zum nächsten Mal, hermano. Oh mein Gott, er ist gestolpert. Er war so froh. Ich möchte ihm so gerne in den Ring schießen. Guten Tag. Guten Tag. Ist das korrupte Polizeiwagen? Ah, das ist der korrupte Polizeiwagen. Ist eine korrupte Polizei. Schau mal hier, schau mal zu mir. Hier hinten, hinten rechts. Siehst du mich? Ja. Wie kommst du darauf, dass wir korrupt sind? Frage mich auch. Hä? Es ist mir gerade ins Gesicht. Ja. Ich bin zu gross. Kein Was sind Polizist. brutal Ja, viele siehst Leute. Du bist nicht korrupt. Darf jetzt einer von denen in den Ring schießen, Mann? Nein, das Nein, Mann. nicht. Gebt mir einfach so, okay, ja, zwei, drei, ja, ich kann mit einem Schuss zwei in den Ring treffen. Da, fahr doch, Alter, was machst du? Jungs, die fahren mit 80 durch die Straße, weil die wissen, dass wir denen nichts machen. Wir können eigentlich abbrechen. Ja, das ist so, ja. Alter, oh, Pussys, Alter. So etwas habe ich meine ganze Karriere noch nie Ich erlebt. nehme noch einen Tank Most, laufe gegen meinen Bagger runter, schaue, wie das ist, und dann höre ich auf. Das hat keinen Wert. So, was haben wir denn da? Hä? Hat ihr etwas mit dem zu tun, mit dem Ganzen hier? Paco, du. Hi Michi. Korrupte Polizei. Überall. Wer hat das gesagt? Gut, Ich gut, da. okay. Korrupt hier. Junge, Mann, du bist etwa der Korrupteste gewesen, der bei uns bist gewesen. Tony Mörder ihm sein Also Gesicht. jetzt mal, ist das gerade dein Ernst? Verwünsch dich schon noch. Ja, was ist? Schöne. Verwünsch dich schon noch, musst du schauen. Das ist nicht ernst Irgendeiner gemeint, gell? Irgendeiner verwünsch dich schon noch. SP16 meldet sich ab, ich gehe schlafen. Tagesbericht von heute, vom 2.8.23, 2019. Ich und meine Bad Boys, wir haben leider nichts können machen, obwohl sie einen Lader-OP gemacht. Ein Ruckzuck, Schritt rückwärts für einen Schritt vorwärts zu machen. Ich will machen Feierabend, aber kannst du mir schnell? Nein, Laden, bleib, laden. Alter, bleib da, Mann. Oh Mach noch Mann. kurz, stürmen noch irgendetwas und dann passt das. Ich wäre einfach eine Razzia oder etwas. Warte, Ja, jetzt egal. schrei. Kommen Sie wieder oben Land raus! Oh, Jungs, es wird geschossen. Ja, nein, komm doch weg! Oh, wo hat jemand geschossen? Darf ich mir das mal fragen? Wenn du jetzt mit der oben Hand rauskommst, sonst werden wir... Hello, motherfucker. Hello, darkness, my old friend. Zu Nebenrisiken und Wirkungen packungen Sie die Lesungsbeilage und arzten Sie Ihren Frag oder Atepoka. Ich dreh durch am Nacken! Ja, Reichi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben! Ich nehme noch einen Tank Most, laufe gegen meinen Bagger runter, schaue, wie das ist, und dann höre ich auf. Das hat keinen Wert. Oh shit. Here we go again. 13, Verstanden, Antwort. 14, 15. Bin alles gut? Tata. Komm, So, alle zusammen. Grüezi wohl, weitermachen. Der Herr, Grüezi. was fehlt Ihnen, was ist nicht gut? Mir ist alles gut, Sir. Gut, jawohl. Bist du am Rauchen? Okay, gut. Sie nehmen mich zur Beobachtung. Sind Sie schon kontrolliert worden von dieser Tony, Dame? geht's dir gut, Tony? Hey, Hast du dir etwas hey, gemacht? danke, bro. Nein, bei mir ist alles Alles gut, Tony. Am Morgen. Tony, geht's dir gut? Nein, Hast du dich angelegt? Von denen zum Nein, alles gut, alles gut. Hey. Die Dame könnte Sie ihn bitte. Hä? Jesus Gott. Big Mac, bann den direkt für 2 Wochen, Digga. Okay. Das ist ein bisschen schnell. Ich hab gar nichts gemacht. Gar nichts. Ich hab nur eine Bier getrunken. Eine Bier. Was stimmt bei dir nicht?